Lieber Florian, ich kann es kaum glauben, dass es neun Jahre sind. Neun Jahre sind normal eine wahnsinnig lange Zeit. Aber für unsere Beziehung kommt es mir vor, als hätten wir den letzten Frühling erst begonnen. Schatz, mit dir ist einfach alles schön. Und darum möchte ich mit dir diesen schönen Weg gemeinsam weitergehen. Sabine und Florian, wollt ihr in Gegenwart von euren Eltern, Geschwistern und allen Anwesenden öffentlich bestätigen, dass ihr einander liebt, einander treu sein wollt, gemeinsam das Leben teilen wollt in Liebe und Glück, in Leid und Unglück? Ja. Sabine war gerade mal 19 Jahre. Ja, da war es für sie auf einmal klar. Der Florian hat hartnäckig und charmant von sie geworden. Schnurstracks ist er damit Sabines Traumprinz geworden. Liebe Sabine, seit mehr als neun Jahren gehen wir den Weg bereits gemeinsam. Und mir kommt vor, es wäre immer noch alles wie am Anfang, weil keiner den anderen verändert hat. Tja, nur etwas reifer sind wir geworden, was ja schließlich nur eine Alterserscheinung ist. Jedoch, charakterlich gesehen, sind wir noch immer genauso spontan, flexibel und verrückt wie in der Anfangszeit. Für ein neues Heim, Zukunft, hat sie sich entschieden. In diesem Nestchen konnten sie sich dann ewig nehmen. Bis zum nächsten Mal. So all I need is the air I breathe and a place to rest my head. Zusammen durch die Welt zu gehen ist schöner als allein zu stehen. Und sich darauf das Wort zu gehen ist das schönste Wohl im Leben. Lieber Sabine, als meinen größten Reichtum und vor Gottes Angesicht nehme ich dies an als meine Frau. Ich möchte dir als Ehemann immer zur Seite stehen, in guten und fröhlichen, sowie in finsteren und bösen Tagen. Auf unserem gemeinsamen Lebensweg werde ich dich immer lieben, achten und schätzen, alle Tage unseres gemeinsamen Lebens. Lieber Florian, vor Gottes Angesicht nehme ich dich an als meinen Mann. Ich möchte mit dir durchs Leben gehen und viele Situationen zu unvergesslichen Momenten werden lassen. Du bist für mich das größte Geschenk, das mir jemals in die Arme fallen konnte und verstehst es wie kein anderer, mich glücklich zu machen und zum Lachen zu bringen. Als Ehefrau will ich dir die Treue versprechen und dir zur Seite stehen, dich lieben, achten und schätzen, in guten und in bösen Tagen, in Gesundheit und Krankheit, alle Tage unseres gemeinsamen Lebens. Ich möchte die Treue versprechen und den